Beim Bruxismus-Check suchen wir nach Form- und Funktionsstörungen, die uns Hinweise auf Belastungen der Gewebe des kraniomandibulären Systems durch Zähneknirschen und Pressen liefern. Wir beginnen mit der Untersuchung der Beweglichkeit der Kiefergelenke. Dazu legen wir die Mittelfinger beider Hände auf die Kiefergelenke und lassen die Patientin langsam den Mund weit öffnen und wieder schließen. Wir achten auf die Form und das Ausmaß der Mundöffnung. Eine S-förmige oder zu einer Seite abweichende Mundöffnung oder eine zu geringe Mundöffnung sind ebenso Hinweise auf Formstörungen der Kiefergelenke wie Gelenkgeräusche. Dann bewerten wir mit Hilfe eines Holzspatels die Lage des Oberkiefers im Gefüge der Schädelknochen. Zunächst halten wir den Spatel transversal an die Schneidezähne, dann an die Kauflächen der rechten Seitenzähne, dann an die Kauflächen der linken Seitenzähne. Wir orientieren uns dabei an der Kamperschen Ebene. Liegt der Oberkiefer parallel zur Kamperschen Ebene, werden die funktionellen Kräfte des kraniomandibulären Systems orthognat in das Gefüge der Schädelknochen eingeleitet. Ist dies nicht der Fall, werden die Kräfte dysgnat eingeleitet und müssen außerhalb des kraniomandibulären Systems kompensiert werden. Dies kann für die kompensierenden Gewebe gerade bei Bruxismus sehr belastend sein, vor allem im Hals-, Nacken- und Schulterbereich. Dann werden die wichtigsten Muskeln auf Druckempfindlichkeit untersucht. Die Masseteren, die Suboccipitalmuskulatur, die Sternocleidomastoidmuskeln und die Trapeziusmuskeln am höchsten Punkt der Schulter. Druckempfindliche Muskeln sind deutliche Hinweise auf Bruxismus. Die intraorale Untersuchung beginnt mit der Suche nach Zahneindrücken am Zungenrand und an den Innenseiten der Wangen. Dies sind wichtige Hinweise darauf, dass sich die Weichteile eng an die Zahnreihen drücken, um beim nächtlichen Zähneknirschen und Pressen den Unterkiefer zu stützen und die hohen Kräfte zu kompensieren. Dann werden die Zahnbögen untersucht. Wir fahnden nach Schlifffacetten, Zahnzahlanomalien, Zahnformanomalien und Zahnfehlstellungen. Ebenso bewerten wir die zahnärztliche Versorgung und den parodontalen Zustand des Gebisses. Abschließend beurteilen wir die Okklusion.